was bringen die Follower, die du dann hast, bringen die dir wirklich was? Klar, es ist halt schön, eine hohe Zahl zu haben, aber ist da halt, wie gesagt, einfach ein Wachstum zu sehen? Sind Interaktionen da? Reagiert die Community? Hallo und herzlich willkommen zu einer neuen Podcast-Folge Erfolgsgeflüster. Schön, dass du auch diese Woche wieder mit eingeschaltet hast. Ich hoffe, du hast den Podcast bereits abonniert. Wenn nicht, mach das sehr gerne. Und damit steigen wir auch direkt schon ein in diese Podcast-Folge. Heute geht es um ein Thema, das jeden von uns heutzutage jeden Tag beschäftigt. Die Rede ist von, wie könnte es anders sein, Social Media. Mein heutiger Podcast-Gast ist Expertin für Social Media. Sie unterstützt und begleitet Unternehmen dabei, online sichtbar zu werden durch regelmäßige, hochwertige und authentische Beiträge auf verschiedenen Social-Media-Plattformen. Ich werde Sie gleich auch noch ein paar Tipps fragen rund um das Thema Social Media und damit begrüße ich Sie herzlich hier in diesem Podcast, Jenny Wolzenburg. Ja, hi, danke schön. Ich freue mich, dass es geklappt hat und ich dabei sein darf. Ja, ich bin auch sehr gespannt, denn du bist Social Media Expertin, so könnte man es sagen. Das ist dein Daily Business. Aber bevor wir jetzt auf die ganzen spannenden Tipps kommen, die wahrscheinlich jeder, der hier zuhört und zuschaut, unbedingt wissen will, lass uns doch mal einsteigen, wie du zu dem ganzen Thema gekommen bist. Also gab es da so einen Moment, wo du gemerkt hast, okay, Social Media ist mehr als nur ja ein schönes Hobby, ein Zeitvertreib, den man halt ja nach der Schule, nach Feierabend quasi macht? Wie war das bei dir? Also es gab jetzt nicht so den einen Punkt, wo ich jetzt gesagt habe, okay, ich will da jetzt beruflich hingehen, sondern das hat sich eher mit der Zeit entwickelt. Also ich war schon immer sehr viel auf Social Media aktiv. Ich weiß auch damals, als Facebook ganz neu war, vorher war es ja noch so SchülerVZ, wer kennt wen und was man nicht alles hatte. Und dann war Facebook das Ding und ich war so bei mir im Umkreis so gefühlt eine der ersten, die da so von gehört hat, von einer Freundin aus Österreich. Und ich so, da melde ich mich mal an. Und ja, dann hat sich das immer mehr entwickelt. Dann kam klar Instagram dazu und dann war ich auch auf Reisen und habe dann immer mehr da gepostet. Es hat mir schon immer viel Spaß gemacht, also gerade auch mit Thema Fotografie. Ich bin nämlich nebenbei auch noch Fotografin, was sich sehr gut mit dem Social-Media-Thema vereinen lässt. Und ja, ich habe dann einfach immer gemacht und ja, also früher wirklich noch so ganz schreckliche Fotos mit Freundinnen und ja, ausprobiert, irgendwas bearbeitet, wo ich auf einmal ein riesiges Nutella-Glas halte, keine Ahnung. Einfach gemacht und ich habe halt gemerkt, es macht mir einfach sehr viel Spaß und dann hat sich das immer weiter entwickelt, halt immer privat sehr aktiv gewesen, auch für Freunde schon mal so ein bisschen ausgeholfen und dann irgendwann kam einfach so der Wunsch, ja, ich würde halt beruflich auch super gerne in diese Richtung gehen und dann habe ich das gemacht. Dann hast du das einfach gemacht, genau. Ich glaube, da lagen ja noch ein paar Jahre dazwischen, wenn ich mich recht erinnere. Du warst auch viel auf Reisen. Nimm uns doch da mal ein bisschen mit. Ja, wo warst du und wie hat Social Media sich vielleicht auch auf Reisen für dich weiterentwickelt mit Blick eben auf, ich könnte das ja beruflich machen? Also gestartet hat so meine Reiseleidenschaft in 2017 müsste das gewesen sein. Da habe ich meine erste große Fernreise gemacht nach Amerika über noch so einen Gruppenanbieter. Also ich habe mich dann einfach alleine angemeldet, weil ich dachte, ja, ich mache das jetzt mal. Ich bin ja nicht alleine. Das war ja ein deutsches Unternehmen, also auch andere Deutsche dabei, dass man sich erstmal so ein bisschen wohler fühlt, wenn man direkt ja so weit weg reist. Und dann waren wir da 16 Wochen, 16 Wochen, 16 Tage, 16 Wochen wäre krass. 16 Tage mit so Vans unterwegs, haben gezeltet, also waren in Kalifornien, also so LA, Vegas, so die ganzen Städte, San Francisco, aber auch Grand Canyon, Yosemite, also wirklich einmal so alles abgeklappert. Und ja, da habe ich so gemerkt, gefällt mir schon ganz gut so, Reisen, ja. Und dann hat das eigentlich angefangen. Ein Jahr später war ich nochmal in Amerika, dann einfach mit einem Kumpel. Und ja, nach der Schule wollte ich eigentlich auch schon gerne so, wie es so jeder macht, so dieser Standard, einmal irgendwo hin, so Work and Travel. Hat aber dann irgendwie einfach nicht gepasst. Ich habe dann auch erstmal eine ganz normale Ausbildung. Also es ist so bei uns hier auf dem Land so der Standardweg. Du machst deine Schule, machst deine Ausbildung und dann arbeitest du. Und ja, das habe ich quasi auch erstmal gemacht, dann Ausbildung und dann habe ich festgestellt, okay, meine Ausbildung ist jetzt bald vorbei, habe die auch verkürzt und ja, dann dachte ich nutze jetzt diesen Zeitpunkt, ich habe schon ein eigenes Geld verdient und jetzt will ich erstmal was von der Welt sehen. Und dann
bin ich mit einer Freundin zusammen los. Erstmal so paar Tage Singapur, dann rüber nach Bali und da haben sich unsere Wege dann auch getrennt, weil sie dann wieder zurück für ihr Studium ist. Und genau, dann war so das erste Mal, okay, Jenny allein auf Reisen in Bali, direkt am ersten Tag alles schief gegangen, so gefühlt. Aber naja, wenn man ins kalte Wasser geworfen wird, dann lernt man ja viel dazu. Und dann ging es auch eigentlich schon weiter nach Neuseeland. Da war ich dann dank Corona über ein Jahr lang. War eigentlich nicht so geplant. Also insgesamt wollte ich eigentlich nur 9 Monate weg sein. Daraus sind dann 16 geworden. Hups. Aber ich bin sehr froh darüber, dass das alles so ja, gelaufen ist. Also klar, Corona war für uns alle wahrscheinlich nicht so nice. Aber für mich passt es einfach vom Timing. Und ich muss sagen, gerade Lockdown in Neuseeland war für mich einfach so eine tolle Zeit auch. Wir waren in einem Hostel mit mehreren Leuten, wie so eine kleine Familie. Wir sind richtig zusammengewachsen und ja, dann ging es danach auch noch nach Australien und dann wieder nach Hause zu Weihnachten als Weihnachtsmann verkleidet, meine Familie überrascht. Und ja, während den Reisen habe ich natürlich auch immer viel auf Social Media gepostet. Das war so, ja, wie so mein eigenes kleines Online-Reisetagebuch. Ich hatte auch noch so einen kleinen Blog eröffnet. Klar, nach der Reise hat sich das dann auch schnell wieder gelegt. Aber da habe ich dann auch ein bisschen was geteilt und habe immer gemerkt, ja, das macht mir einfach so Spaß, da einfach irgendwie die Leute mitzunehmen. Also einerseits halt klar für mich selber, mir das immer wieder anschauen zu können, ob man jetzt da kleine Videos zusammengeschnitten hat, die nochmal ganz anders wirken als nur Bilder oder alte Stories. Du kannst das ja alles da verfolgen und wieder einsehen. Und ja, es war einfach, also hat mir einfach sehr viel Spaß gemacht und halt gleichzeitig auch diese Inspiration für andere in dem, was ich tue. So, es gibt ja viele, die trauen sich gar nicht, ja, alleine loszureisen, dann vielleicht auch gerade so weit und dann als Frau ist ja auch nochmal ein anderer Punkt und einfach zu zeigen, hey, das ist möglich und klar, es ist nicht immer alles super toll, wie es vielleicht aussieht, also weil das ist ja dann auch so dieses klassische, ah ja, die ist da am Reisen so, schön die ganze Zeit Urlaub, so, nein, ist nicht so. Ich habe die meiste Zeit von meiner Reise, habe ich auch gearbeitet, ob ich jetzt auf einer Kälbchenfarm stand und da schwere Eimer mit 20 Liter Milch geschleppt habe oder ob ich in einem Restaurant gekellnert habe. Also es war nicht immer alles nur Urlaub. Ja, sehr cool. Das klingt auf jeden Fall schon nach ganz vielen tollen Erlebnissen. Kann ich auch ein bisschen zu relaten, weil ich was Ähnliches gemacht habe. Nicht 16 Monate, aber da war auch keine Pandemie dazwischen insofern. Aber ja, das ist auf jeden Fall was Besonderes, kann ich auch nur empfehlen. Wie ging es denn dann weiter? Wieder zurück in Deutschland, da kann ich jetzt auch aus Erfahrung sprechen, da tickt die Welt ja dann doch ein bisschen anders. Wie ging es bei dir dann beruflich tatsächlich in Deutschland weiter? Genau, ich bin dann erstmal angekommen, war ja jetzt gerade Weihnachten, dann erstmal ja, allein dieser Temperaturunterschied von 30 Grad Australien und minus 10 Grad in Deutschland war dann schon mal, ich war sehr am Frieren. Und ja, dann war natürlich erstmal auch mit Corona, es war halt einfach super viel. Also kannst du wahrscheinlich dann auch relaten mit, dass man erstmal irgendwie erschlagen ist. Man muss erstmal gucken, wieder einen Alltag zu finden, wieder ankommen. Und das habe ich dann auch versucht, so schnell wie möglich einfach wieder in diesen Alltag zu kommen. Habe dann mir zunächst einen Job in der Produktion, also einfach als Produktionshelferin gesucht und auch schnell gefunden. Also konnte dann auch Mitte Januar oder so direkt starten, einfach um halt, ja, einfach wieder diese Routine reinzukriegen. Und das habe ich tatsächlich dann ein halbes Jahr lang gemacht, habe dann währenddessen mich ja umgeschaut, was gibt's hier so für Jobs. Ich bin gelernte Industriekauffrau und wollte dann auch erstmal wieder so zurück in diesen Bereich, weil Produktion schlägt dann schon, also ist dann schon anstrengend und auch mit Schichten. Jede Woche abwechselnd, das ist mir halt auf Dauer dann halt einfach ja nicht so meins gewesen. Und dann habe ich einen ja, ganz normalen Bürojob bei einem Industrieunternehmen im Vertrieb bekommen, war dann da auch erstmal zufrieden, wusste aber auch relativ schnell, okay, das ist jetzt nicht für die Ewigkeit so. Ja, aber da bin ich dann erstmal gelandet. Und der Wunsch nach Freiheit oder Selbstständigkeit und Social Media, der war auf jeden Fall wahrscheinlich noch da, ja. Wann hast du diesen Schritt gemacht, genau, dann in die Selbstständigkeit letztlich als Social-Media-Expertin? Ja, das hat sich so ein bisschen, also Selbstständigkeit seit letztem Jahr, also Sommer 24 offiziell. Es hat sich aber so ein bisschen so dahin geschleppt, sage ich mal. Also gerade so angekommen im Verkauf, im Industrieunternehmen, dann will man da ja auch erstmal so ein bisschen so Fuß fassen und generell in Deutschland ja auch wieder. Und ja, habe mich dann da erstmal so ein bisschen eingelebt, habe aber schon immer so
mal so rechts und links geguckt, was gibt's denn so in dem Bereich. Dann habe ich einfach für mich neben Vollzeitjob noch eine Weiterbildung angefangen, ein halbes Jahr lang als Digital Marketing Managerin, weil ich einfach in die Richtung mich auch weiterbilden wollte und ja, einfach mehr lernen auch. Und das habe ich dann halt einfach gemacht. Also nicht übers Unternehmen, irgendwie einfach so für mich privat. Und dann kam irgendwann eine Freundin an, die hatte als Content Managerin für so ein kleines Food Startup gearbeitet. Und dann wollte die aber was anderes machen und hat irgendwie an mich gedacht, weil ich halt eben so aktiv ja auch auf Social Media bin, so, hey, willst du das nicht machen? Und ich war direkt so, ja, ich habe zwar einen Vollzeitjob und eine Weiterbildung, aber hey, klar, ich bin dabei. Und dann haben wir uns halt kennengelernt, gesprochen und das war dann so mein erster beruflicher Berührungspunkt halt mit wirklich Social Media. Habe das dann ungefähr ein Jahr lang, also von März bis Ende Dezember 22 gemacht, genau, 2022. Und habe dann auch, während ich das alles so gemacht habe, einen Job in einer Agentur gefunden als Social Media Managerin. Und das war dann halt wirklich so der richtige Einstieg. Also ich habe dann bei einem Industrieunternehmen gekündigt, habe dann im Januar 23 in der Agentur gestartet und das war dann natürlich, also ich wurde auch oft ins kalte Wasser geworfen. Ich sah ja jetzt noch schon viel Neues, dann wirklich mit Kunden zusammenzuarbeiten, als es jetzt nur für mich zu machen. Klar, das Startup vorher hat mir natürlich auch Einblicke gegeben, aber halt auch in einem viel geringeren Umfang, als halt das jetzt in der Agentur war. Und da habe ich dann ein Jahr lang gearbeitet, halt super viel gelernt, und dann, dann hat sich das so dem Ende geneigt und dann wusste ich auch irgendwie erstmal nicht so, ja, wie geht's jetzt weiter, was mache ich jetzt? Erstmal nochmal eine Weiterbildung gemacht, diesmal mehr mit Fokus auf Content und habe dann eigentlich schon, nachdem ich gemerkt habe, okay, jobtechnisch ist jetzt irgendwie nicht so, was zu mir passt, weil ich wollte jetzt auch nicht sonst irgendwie weit wegziehen. Genau, und dann habe ich einfach gedacht, ich mach mich jetzt einfach selbstständig, probiere es jetzt einfach. Was habe ich zu verlieren? So, mir macht das Spaß, ich möchte das machen, ich kann das und let's do it. Und dann habe ich es einfach gemacht. Sehr cool, ja. Let's do it. Gutes Stichwort. Was genau machst du heute? Also mit welcher Art von Kunden arbeitest du und was sind so deine Hauptaufgaben aktuell im Social-Media-Bereich? Also so die Hauptleistung bei mir, die halt von mir gebucht wird, ist so eine monatliche Social-Media-Betreuung. Ich übernehme quasi also die Social-Media-Betreuung der Unternehmen. Unternehmen kann eigentlich alles sein. Also meistens eher nicht so kleinere Start-ups. Die sind dann meistens halt noch gerade so in den Anfängen und können halt noch nicht das komplett outsourcen, sondern schon so Mittelstand oder ja, so ein bisschen größere Unternehmen, die wirklich auch ihre Zeit in sich selbst investieren wollen und mit Social Media sich nicht zurechtfinden, sich damit keinen Nerv dafür haben und sich damit halt auch einfach nicht auskennen. Die geben das dann halt an mich ab. Klar, in Zusammenarbeit, das ist halt immer wichtig zu sagen, weil ich kann ja nicht in jedem Unternehmen alles wissen und kennen. Das ist dann schon wichtig, dass ich halt auch in Zusammenarbeit mit dem Kunden Infos bekomme oder Bildmaterial, wenn ich das nicht selber aufnehme, weil dadurch, dass ich halt ja auch fotografiere, matcht sich das ganz gut, dass wenn der Kunde noch keinen Content hat, dass wir sagen, hey, wir machen einen Content-Tag, wir nehmen ganz viele Fotos auf, klar, alles vorher natürlich besprochen, was wird gebraucht und dann kann man sich da in einem Pool aus Bildern halt bedienen und genau, dann ist das halt einfach eine Betreuung, wo ich das halt übernehme, meistens mit einer Laufzeit von 6 Monaten, weil halt nur organisch gepostet wird und da brauchst halt immer Zeit, also generell Social Media braucht super viel Zeit. Klar, es kann auch mal schnell gehen, aber da steckt man halt nicht drin und nicht wie jetzt bei Werbeanzeigen, wo du halt alles konkret einstellen kannst, wen willst du erreichen und halt auch schneller Ergebnisse siehst. Das ist bei dem Organischen braucht das halt einfach immer ein bisschen Zeit. Absolut, ja. Ich glaube, das ist auch eine wichtige Nachricht an all diejenigen, die vielleicht ein bisschen innerlich verzweifeln, weil sie seit Wochen auf Social Media posten und vielleicht ja nur 5 bis 10, wenn überhaupt, Follower gesammelt haben. Braucht man schon einen langen Atem gerade am Anfang, ja. Ja, das stimmt. Aber gerade Thema Follower ist sowieso immer so eine Sache. Also da sollte man sich nicht so sehr drauf versteifen. Also es gibt ja auch Leute, die folgen dir einfach nur, weil die dich, keine Ahnung, die sehen dich gerne an oder so, keine Ahnung. Oder von einem Bauunternehmen, ja, finde die Bagger toll, die du da zeigst. So. Und dann ist halt die Frage, was
bringen die Follower, die du dann hast, bringen die dir wirklich was? Klar, es ist halt schön, eine hohe Zahl zu haben, aber da würde ich mich nicht drauf versteifen. Also dann lieber eher auf die Interaktion, wer ist da wirklich aktiv und ja, weil viele, klar, Follower ist halt immer so der messbare Wert, den du dann da irgendwie hast, so eine Zahl. Aber das ist halt schon mal schwierig und dann auch halt gerade nach einer Woche oder so willst du dann da schon 100 Follower mehr haben am liebsten. Schwierig. Absolut, ja. Du hast es gerade angesprochen. Engagement ist wahrscheinlich das Stichwort dafür. Daran messt ihr das. Hast du dann noch so ein Beispiel? Also wie definierst du eine erfolgreiche Kampagne, also Content-Kampagne organisch, wenn du jetzt zum Beispiel 6 Monate mit einem Unternehmen gearbeitet hast? Also was sind so vielleicht Messgrößen oder auch andere KPIs quasi, wo du sagst, ja, daran haben wir gemerkt, dass es funktioniert oder daran hat der Kunde vielleicht auch gemerkt, dass eben mehr Kunden oder mehr Umsatz draus entstanden ist? Weil gerade organisch die Brücke zu schlagen, ist ja gar nicht immer so einfach. Ich finde, da kann man gar nicht so pauschal jetzt so eine Aussage treffen, weil es halt natürlich eben auch auf das Unternehmen selbst ankommt. Was ist auch die Zielgruppe und was ist auch so das Ziel, was die jetzt haben? Klar, manche wollen einfach nur generell so ein bisschen sichtbarer sein, andere wollen wirklich Mitarbeiter gewinnen und haben da ihren Fokus drauf. Andere wollen mehr Kunden gewinnen. Also klar, das eine geht mit dem anderen natürlich einher, weil wenn hast du mehr Kunden, brauchst du irgendwann auch wieder mehr Mitarbeiter. Aber da muss man halt immer so ein bisschen schauen, wo ist jetzt da der Fokus drauf. Was mir wichtig ist, ist halt einfach, dass man innerhalb von den 6 Monaten, ich schaue dann auch immer in die Statistiken rein, okay, also steigt da was, ist da ein Wachstum zu sehen oder halt nicht? Und man kann natürlich auch immer schauen, ja, okay, welcher Beitrag, was kam jetzt besonders gut an, was nicht. Also wir besprechen natürlich auch im Vorfeld eine Strategie, die wir dann fahren und ja, wie wir das überhaupt machen wollen. Also gerade bei Mitarbeitergewinnung ist es halt super wichtig, dass du halt auch Einblicke gibst in dein Unternehmen und auch zeigst, wer arbeitet hier, warum arbeiten die Leute da vielleicht gerne. Aber Social Media ist halt auch immer nur ein Teil vom großen Ganzen. Und wenn du Mitarbeiter suchst und du gibst Einblicke und dann wollen die sich bewerben, aber dann hast du irgendwie einen blöden Bewerbungsprozess und dann hängt es irgendwie da, ist dann halt auch immer ein bisschen schwierig. Deswegen sollte halt immer alles so miteinander passen. Also Social Media ist ein Teil des großen Ganzen und ja, das ist halt immer wichtig. Und klar, worauf ich halt so zahlentechnisch halt achte, ist halt schon entfolgen jetzt Leute, was natürlich schlimm wäre. Außer es sind jetzt irgendwelche Bots oder sowas, die sollte man vielleicht eh mal aussortieren. Aber ist da halt, wie gesagt, einfach ein Wachstum zu sehen? Sind Interaktionen da? Reagiert die Community? Wächst es einfach stetig? Klar, mal wächst es mehr, mal wächst es weniger. Es ist halt schwankend, aber das so im Gesamten zu betrachten, das ist halt wichtig. Absolut, ja. Dann lass uns doch gerne mal noch ein bisschen auf ein oder 2 Social-Media-Plattformen eingehen und da noch über ein paar konkrete Tipps vielleicht auch sprechen, die unsere Zuhörerinnen und Zuhörer vielleicht auch für sich direkt anwenden können, wenn sie entweder selbstständig sind oder halt auch in einem Unternehmen arbeiten, wo sie marketingtechnisch vielleicht, ja, unterstützen können. Lass uns gerne starten mit Instagram, weil ich weiß, dass das eine der Plattformen ist, auf der du auch sehr aktiv bist. Was sind denn so deine persönlichen 3, 4 Instagram-Tipps? Worauf sollte ich da heutzutage 2025 achten? Also, wo wir jetzt auch gerade so generell bei Kennzahlen waren, das ist jetzt, hat der Head of Instagram gerade noch bekannt gegeben, worauf man vielleicht generell achten sollte. Du hast einmal die Leute, die dir schon folgen. Und da sind halt, ja klar, und die Leute, die dir noch nicht folgen und generell die wichtigen Dinge, worauf du aktuell achten solltest, sind halt Likes, Shares und halt die durchschnittliche Watchtime. Also gar nicht mehr wirklich so Kommentare oder sonst irgendwas. Und wenn du halt also die Leute, die dir noch nicht folgen, da ist es halt wichtiger, auf die Shares zu achten, weil die sind dann noch mal, also haben da noch mal mehr Gewichtung, wenn du halt irgendwie mehr Reichweite erzielen willst. Und bei den Leuten, die dir schon folgen, haben die Likes mehr Gewichtung. Das hat er jetzt gerade erst so neu bekannt gegeben, ja, auf welche Metriken man da halt achten sollte. Und was halt auch ganz wichtig ist, ist natürlich immer, oder worauf man achten sollte, ist halt einfach auch mal auszuprobieren. Einfach mal machen, einfach auszuprobieren, was kommt dann gut an, was kommt dann nicht gut an. Und selbst wenn was nicht gut ankommt, dann ist es auch kein Weltuntergang. So, dann, man probiert ja aus, man findet sich, das ergibt sich alles mit der Zeit. Und ja, da
wie gesagt, einfach mal machen, würde ich mal so als Stichwort sagen. Und genau, dann, was ich auch immer wichtig finde, ist halt, klar, Reels werden oder wurden eine Zeit lang ja viel gepusht, aber die Kombi macht's einfach. Mal ein Reel, mal ein Karussellpost, mal ein normaler Bildbeitrag. Also nicht immer nur, ich setze jetzt nur auf Reels, weil da habe ich ja eher das Potenzial, viral zu gehen. War vielleicht so, aber ist jetzt nicht mehr so. Also gerade Karussellbeiträge haben wieder viel mehr Wert bekommen und genau, einfach so die Mischung macht's einfach. Und jeder Beitrag wirkt ja auch anders. Wenn du dann noch irgendwie einen Trend-Sound, also generell bei Reels oder Karussellposts macht es schon Sinn, auf jeden Fall ein Audio auch zu benutzen. Muss nicht mal im Trend sein, aber es muss halt einfach stimmig sein und zu den Bildern oder zu dem Clip dann halt auch einfach passen. War jetzt ein bisschen mehr als drei Tipps. Ja, alles gut, genau, ja. Was ich mich gerade noch gefragt habe, ist, du hast ja auch von Social Media Strategie gesprochen, die du mit deinen Kunden dann immer auch ausarbeitest. Kannst du da irgendwas vereinfacht jetzt ableiten für unsere Zuhörerinnen und Zuhörer hier? Wenn ich jetzt zum Beispiel ein Produkt habe, ja, das kann ja ein Online-Kurs sein, das kann aber auch ein physisches Produkt sein. Gibt es da irgendwie so ein paar Basics, wo du sagst, denk doch mal an so eine Reihe an Posts? Also ich denke jetzt zum Beispiel an, keine Ahnung, FAQs oder sowas, ne, dass man sowas in einem Beitrag irgendwie auf eine coole, spielerische Art und Weise beantwortet. Hast du da noch so eine Empfehlung, welchen Content ich quasi machen kann? Bei einem Produkt würde ich vielleicht einfach zeigen, also wirklich den Nutzen des Produkts, welches Problem löst dieses Produkt vielleicht bei mir und das vielleicht so in einer Reihe. Also kommt natürlich auf das Produkt an, wie viel man da machen kann. Wenn es jetzt nur einen Hauptnutzen erfüllt, dann ist es natürlich schwierig mit einer Content-Reihe, aber halt wirklich darauf eingehen oder halt viel auch die Community mit einbeziehen. So, wenn die Fragen haben, man kann ja auch darauf dann als Grundlage für einen Beitrag oder ein Video nehmen und ja, einfach zeigen, was kann das Produkt? Warum sollte ich jetzt dieses Produkt kaufen? Welchen Nutzen hat das für mich? Welchen Zweck erfüllt das? Und das einfach in so einer, ja, in ein paar Reels oder in ein paar also normalen Beiträgen, Karussellbeiträgen, das einfach nahelegen und wirklich das auch zeigen. Weil erzählen kann man halt immer viel, aber man will das ja auch greifen können, man will das sehen und das ist halt sehr wichtig. Was ist so deine Erfahrung jetzt gerade in den letzten Monaten oder vielleicht auch im letzten Jahr mit Blick auf hochprofessionelle Produktion versus authentisch mit dem Handy-Selfie-Video zum Beispiel oder auch einfach Handyfotos? Was ist da so der Trend aktuell? Also es ist ja, Authentizität ist ja sowieso der Trend überhaupt. Es kommt ja immer mehr. Aber ich finde, es kommt halt auch ein bisschen drauf an, wen willst du erreichen? Willst du jetzt die Endkonsumenten erreichen, dann kann alles ja noch ein bisschen lockerer sein. Aber willst du jetzt wirklich Geschäftsführer, ist das jetzt deine Zielgruppe, dann sollte es schon auch ein bisschen eine professionellere Wirkung haben. Aber authentisch sein sollte es so oder so, egal ob du jetzt ja eher mit dem Handy ein paar Selfies machst oder ja, ein Personal Brand Shooting oder sonst irgendwas machst. Es sollte halt immer authentisch sein, weil es ist halt wichtig und genau auch vielleicht so ein bisschen so die Mischung macht. Also auf der Website klar sowieso hochwertige Bilder, da will man jetzt keine Selfies haben. Aber wenn du jetzt mal in einer Story irgendwie ein Selfie oder ein Video, wie du was sprichst, dann ist es halt authentisch und zeigt halt, wer du bist oder wer dein Unternehmen halt auch ist. Und ja, deswegen so ein bisschen so die Mischung. Die Mischung macht's. Sehr gut, ja. Dann lass uns mal einen Haken an Instagram machen, damit wir noch kurz einen Moment auf LinkedIn zu sprechen kommen, weil da bist du ja auch sehr aktiv, daher kennen wir uns ja tatsächlich auch. Was sind denn so deine persönlichen 3 LinkedIn-Tipps für Menschen, die dort sichtbar werden wollen als Unternehmer oder Selbstständige? Einfach starten tatsächlich, also und sich nicht unterkriegen lassen. Also auch hier oder generell im Thema Social Media, man muss halt einfach dranbleiben und sich nicht vergleichen mit anderen. Also ich poste aktiv ja auch noch gar nicht so oder bin noch nicht so krass aktiv wie jetzt auf LinkedIn, aber das hat gerade für Unternehmer, Selbstständige einfach so krasses Potenzial. Also ich merke das ja selber, das ist nicht nur Gerede und es ist auch nicht so, oh, dieses krasse Business-Netzwerk, wo alle irgendwie nur prahlen, das ist nicht so. Also gerade auch so Rückschläge werden da auch erzählt und das ist ja auch das, also dieser Austausch, Kommentare sind halt unglaublich wichtig, auch einfach bei anderen schauen, kommentieren, wirklich was dazu beitragen, also nicht einfach nur
toller Beitrag, sondern so, da ist so ein Daumen aufgeploppt. Sondern halt wirklich auch eine Meinung irgendwie dazu sagen und was mit Mehrwert, also so Bots oder KI-Kommentare, das will man dann halt auch nicht sehen. Also sei einfach du, probier einfach, jeder hat was zu sagen und wenn es am Anfang vielleicht noch nicht so die Reichweite bringt, die man sich irgendwie wünscht, bleib dran, das ergibt sich alles mit der Zeit und alles, was du zu sagen hast, wird, denke ich mal, schon seinen Grund haben und seine Zuhörer. Absolut, ja. Auch das ist wieder ein Marathon, könnte man sagen, und ja, kein Sprint. Und vielleicht hat man mal Glück und kriegt relativ früh einen guten Beitrag, der halt ein bisschen viral geht, aber die meisten Beiträge, es dauert einfach. Sukzessive wird's dann ein bisschen mehr. Cool. Dann kommen wir auch schon langsam zu den Abschlussfragen. Aber bevor wir auf diese Fragen kommen, natürlich die wichtigste Frage, wenn ich jetzt Unternehmer bin oder auch Selbstständige und einfach ja Unterstützung brauche beim Thema Social Media, wie kann ich dich denn am besten erreichen? Eigentlich über die gängigen Plattformen. Also ich bin auf Instagram zu finden, ich bin auf LinkedIn, da könnt ihr mir jederzeit gerne schreiben. Über meine Website, da ist ein Kontaktformular hinterlegt, da ist meine Handynummer. Ihr könnt mir auch einfach bei WhatsApp schreiben. Also einfach so unkompliziert wie möglich oder so, wie es einem einfach am liebsten ist. Perfekt. Genau, die ganzen Infos findet ihr wie immer auch unter diesem Video. Schaut da einfach mal in die Beschreibung und dann könnt ihr Jenny auf jeden Fall auch direkt kontaktieren. Cool, dann kommen wir wirklich zu den Abschlussfragen. Du darfst noch ein paar Sätze vollenden jetzt. Gibt kein richtig falsch, einfach frei raus, was dir in den Sinn kommt, was sich gut anfühlt für dich. Und deswegen der erste Satz lautet, Persönlichkeitsentwicklung bedeutet für mich. Ähm, Deep. Diepe Frage oder tiefer Satz direkt. Ich glaube, Persönlichkeitsentwicklung bedeutet für mich, seine Komfortzone auch mal zu verlassen, andere Perspektiven anzunehmen und ja auch einfach mal aus sich rauszukommen. Sehr schön. Ja, ich glaube, gerade auf Reisen, ne, da macht man ja selber auch viel Persönlichkeitsentwicklung. So ging es zumindest mir und eigentlich jedem, mit dem ich bis jetzt gesprochen habe. Ja. Total, ja. Dann geht's jetzt noch ein Stückchen deeper, denn ja, es gibt noch eine Steigerung von Persönlichkeitsentwicklung und die heißt Leben. Und deswegen lautet der Satz, Leben bedeutet für mich. Leben bedeutet für mich, frei zu sein, also das tun zu können, was ich möchte. Ja, das war's auch schon. Sehr schön, kurz und knapp. Genau, und wir sind bei Erfolgsgeflüster, deswegen dürfen wir auch einmal direkt über das Thema Erfolg sprechen und deswegen lautet der Satz, Erfolg bedeutet für mich. Erfolg bedeutet für mich, ja, geht irgendwie so mit Leben einher, auch das tun zu können, was ich möchte, ohne jetzt vielleicht auf jeden Cent gucken zu möchten, wenn ich jetzt noch mal eine Reise antreten möchte, dass ich das halt tun kann und einfach auch in dem, was ich tue, ja, einfach glücklich zu sein. Genau. Sehr schön. Ja, schönes Schlusswort. Damit kommen wir auch schon zum Ende. Vielen lieben Dank, Jenny, dass du dabei warst. Danke für deine fachlichen Tipps, aber auch die Einblicke in deine persönliche Reise, wortwörtlich auf Reisen zum Social-Media-Thema. Vielen Dank. Ja, danke auch. Hat mich gefreut. Und wenn ihr Fragen habt rund um das Thema Social Media, vielleicht auch ein paar Reisetipps wollt, ich glaube, dann könnt ihr auf jeden Fall Jenny kontaktieren. Schreibt das auch gerne in die Kommentare, da schauen wir auf jeden Fall auch rein. Und dann freue ich mich, wenn ihr nächste Woche wieder einschaltet. Macht's gut und bis dann.